Freunde, ich begrüße euch zu einem erneuten Unboxing. Wie immer mit meiner Wenigkeit selbst vom Review Store. Ihr seht es schon glitzernd hier bei mir auf dem Tisch stehen. Hammerbox Air Max 720. Kommt demnächst raus. Wann, erzähle ich euch natürlich am Ende des Videos. Ich würde sagen, fangen wir einfach mal direkt an. Okay. Das Wrapping Paper ist ähnlich wie bei den Fear of Gods, meine ich, in so einer, ja, ich will jetzt nicht Wärmedecke sagen, aber so ähnlich auf jeden Fall, sehr Fashion. Yes, hier ist das gute Stück. Ich stelle mal die Box zur Seite runter, dann haben wir ein bisschen mehr Platz hier, ne? Fangen wir einfach mal an. Und zwar, die 720 steht dafür, dass 2×360, wer jetzt rechnen kann, der weiß, dass 2×360 720 ist. Aber 720 bzw. 360 für den Längengrad und den Breitengrad auf der Erde. Da hat sich Nike auf jeden Fall krass Gedanken zu gemacht. Und da ist dann natürlich in voller oder im vollen Umfang die größte Air Bubble aller Zeiten entstanden, nämlich 720 Grad. Wir haben hier so eine Art neues Mesh, das ist komplett über den ganzen Schuh erstreckt und findet sich auch hier auf der Zunge wieder. Das Branding ist relativ minimalistisch gehalten. Wir haben nämlich nur einmal das Air Max Branding auf der Zunge. Wir haben so einen kleinen Mini-Swoosh hier vorne auf der Toebox. Wir haben so einen relativ weit erhabenen oder ausgeprägten Swoosh auf dem Vorderfuß bzw. Mittelfuß. Der ist auch wirklich schon so 2 mm raus. Wir haben hier so einen kleinen Mini-Swoosh auf dem Heel-Pull-Tab und die 720. Wir haben hier vorne so eine Verstärkung, die aus Plastik ist. Und auch alle Plastikverstärkungen, kommen wir mal zu allen Plastikverstärkungen, haben so eine Art Flip-Flop Lackdesign. Ihr kennt ja bestimmt diese Golf 3 mit diesem Flip-Flop-Design. Die werden auf einmal von der einen Seite grün und auf der anderen Seite so ein bisschen lila. Das finden wir auf jeden Fall auch hier an den Details bzw. den Plastikteilen. Hier das Plastikteil, genau, der Swoosh ist auch aus Plastik. Hier oben auf der Tang. Und wir haben hier an der Seite ein relativ fettes Element. Das erinnert mich auch so ein bisschen an so einen Speaker, ne? Das ist so ein bisschen wie so ein Mesh, was über eine Box gezogen ist. Haben wir hier einmal auf der Außenseite, auf der Innenseite und an der Heel, das ist so ein bisschen molded, haben wir das auch zweimal. Finde ich ziemlich cool und gibt dem Schuh auf jeden Fall auch nochmal so ein gewisses Outstanding. Und was den Schuh und vor allen Dingen auch die Silhouette relativ aggressiv, aber auch futuristisch macht, da ist Nike auf jeden Fall im 21. Jahrhundert angekommen, ist diese Vertiefungen hier auf dem Mesh. Ich weiß gar nicht, ob ich es Mesh nennen soll, aber es ist auf jeden Fall so ein neuartiger Materialmix. Und durch diese Rillen wird die Silhouette auf jeden Fall sehr, sehr krass futuristisch unterstützt. Und jetzt kommen wir auf jeden Fall zu den Hauptdingen, weil unschwer zu erkennen ist das Hauptteil die Air Bubble. Die Air Bubble ist wirklich gigantisch. Ich habe den Schuh schon am Fuß gehabt, leider nicht in meiner Größe. Aber man merkt direkt, dass man hinten so ein bisschen wie so einen Absatz hat und man wird direkt 3-4 cm größer. Schätzt mal selber, wie viele Zentimeter das sind. Und hat aber so ein leichtes Gefühl von einem Gefälle im Schuh, weil natürlich der Hintern, die Bubble Butt, relativ dick ist und nach vorne halt wie ein Gefälle abfällt. Ist am Anfang so ein bisschen gewöhnungsbedürftig, aber ich habe mich relativ schnell daran gewöhnt. Vielleicht so ein bisschen vergleichbar mit einem Air Max 97. Da hat man auch so ein bisschen das Gefühl von einem Gefälle. Was ich ziemlich cool finde, ist, dass die Midsole mit diesem Plastik wirklich als eins gilt. Also klar, die Midsole ist zwar abgetrennt von diesem Plastik, aber dadurch, dass alles dieselbe Farbe hat und so leicht durchsichtig ist, wirkt es einfach wie so eine richtig, richtig fette, massive Mid- und Outsole. Und wenn wir schon beim Thema Outsole sind, krass, oder? Also ich finde das wirklich sehr gelungen, ist komplett was anderes, habe ich so noch nie gesehen. Vielleicht einmal bei dem Vapor Max, als der rauskam, da war das so ein Wow-Effekt. Finde ich, ist auf jeden Fall jetzt auch wieder am Start, dieser Wow-Effekt. Ich dachte am Anfang, der Schuh hat nicht so wirklich Traktion oder Halt, wenn man auf einem glatten Boden unterwegs ist. Stimmt aber nicht. Durch diese eingearbeiteten Rillen und vor allen Dingen auch hier die Rillen
hat man wirklich einen sehr guten Halt. Hier unten drunter auch nochmal schön Air Max auf der Outsole. Und ich drück mal rein, das Ding ist wirklich butterweich. Unfassbar. Dicke Air Bubble ist auf jeden Fall, oder größte Air Bubble ist auf jeden Fall nicht gelogen und wird auf jeden Fall seinem Namen gerecht. Der Release ist bei uns jetzt am Freitag oder am Samstag. Ich bin mir jetzt gerade gar nicht sicher, verdammt. Aber der Release des Schuhs ist natürlich am 1.2. bei uns um 9 Uhr online first. Und damit die Mädels nicht zu kurz kommen, haben wir nicht nur den Northern Lights Colorway, denn so ist der Nickname des Schuhs. Wir haben auch den Metallic Silver in so einem hellblau, ja, auf, was ist das? Ja, hellblau würde ich sagen. Hat auch noch ein paar verschiedene Farbelemente, aber der Hauptaugenmerk ist auf jeden Fall ein anderer Colorway. Deswegen nicht Northern Lights, sondern einfach nur Metallic Silver. Ich persönlich finde, eigentlich beide gut. Ich finde den für Mädels tatsächlich auch relativ gut. Gibt es aber, glaube ich, nur bis 42. Deswegen müssten die Jungs sich mit größeren Füßen auf jeden Fall um den hier prügeln. Ich tue mal wieder zur Seite. Mich persönlich würde mal interessieren, das könnt ihr uns gerne mal in die Comments schreiben, wie ihr so einen Schuh, der fürs 21. Jahrhundert von Nike entworfen ist, wie ihr den findet. Und ich persönlich finde es richtig cool. Bin gespannt auf eure Meinungen und ich würde mich freuen, wenn ihr wie immer unseren Kanal abonniert, damit wir weiterhin solche schönen Videos machen dürfen und uns einen Daumen da lasst, wenn ihr das Video gut fandet. Fandet ihr bestimmt gut. Ansonsten bleibt gerne dran. Wir kommen jetzt zu unserem On-Feed. Und was ich ganz vergessen habe zu sagen, sorry dafür, der Schuh fällt natürlich true to size aus. Also versucht auf jeden Fall den Schuh in eurer Größe zu bekommen. Weder hoch noch runter gehen, bleibt einfach bei eurer Größe. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und bin raus. Viel Spaß mit On-Feed. Danke sehr. Snacken wir jetzt noch ein bisschen Gummibärchen rein? Hat man gar nicht. Ich weiß. Kann die Regie bitte aufhören, in der Gummibärchentüte zu graben?